Das Waldstadion. Wirklich beeindruckend, Bruno. Also da muss ich wirklich meinen Hut vor dir ziehen. Da hast du alles gefickt. Du kannst deinen Hut anbehalten, Mathieu. Ja, ist ja auch nur eine Redewendung. Aber ja. Das war geil. Und wenn du überlegst, wo wir angefangen haben. Adlib. Velvet. Gibson. Dann Batschkap. Und dann bumm. Waldstadion. Jetzt, wo du so alles mal aufgezählt hast, was würdest du sagen, war so die krasseste Show, die du in deiner Karriere gespielt hast? Oder nicht die krasseste Show, der krasseste Moment? War das Waldstadion? Ach doch, schon Waldstadion, ja. Musst überlegen, als erster schwarzer Comedian im Waldstadion haben wir die Eintracht geguckt. Wir zwei zusammen in der Kurve. Ja. Nein, Jungs. Nein. Also wirklich. Größte Show, gleich größter Moment, das ist so einfach. Oberflächlich. Du mit deinem Alzheimer musst dich erinnern. Die Anfänge, dein erstes Special, das ist das Wichtigste gewesen. Ja. Das erste Das erste Special, musst du ja überlegen. Das war independent, ja. Ohne irgendwelche toten Agenturen, ohne Vision. Mit Halit und Konsti damals noch. Halit, Konsti, die werde ich nie vergessen. Ja. Ein Wunder, dass wir noch hier sitzen. 4-mal fast draufgegangen. Ja. Ich erinnere mich. Ich saß einmal im Auto. Konsti ist gefahren. Wir haben geschlafen. Ich bin aufgewacht. Ich sehe, Konsti fährt und guckt dabei Fußball einfach. Konstantin. Bro. Servus, Bro. Ja. Damals war es auch noch, oder die Leute haben gesagt, du warst nur der coole Comedian. Der coole Bruno Barnaby, der sich auf seiner Coolness ausruht. Ja, immer zu cool, zu viel. Aber da bin ich stolz drauf, Jungs. Dass wir immer so durchgezogen haben, wie wir es wollen. Unseren Stiefel. Unseren Stiefel haben wir. Ihr wisst ja auch, was wir damals gesagt haben. Ja. If you don't want to be a sucker, You gotta be a sucker. Nicht Sucker. Sucker. Ja, aber wo wir bei Alzheimer sind. Wie hieß denn dein erstes Special eigentlich? Empathie-Kick? Er sagt Alzheimer. Der ist alt. Mathieu ist alt. Ich sag euch ehrlich. Ihr wundervollen Menschen, seid ihr ready für die geilste Show? Hier ist für euch Bruno Barnaby! Yeah. Hey. Hey, get your numbers up. I had to get my numbers up. Now I got it like they gave it to me. But I took it, they ain't give it to me. She really do it to me. God knew it for me. It really fit, it's a shooting from me. I started hooping for the Nike check. I play tennis for the Rolex. I be in Miami, never seen a beach. Vielen Dank. Oh my God! Ladies and Gentlemen, seid ihr ready für die Show? Okay. Ich wurde nämlich das erste Mal in meinem Leben abgerippt in Frankfurt am Main. Bei Heidi und Paul. Kennt ihr Heidi und Paul, hä? Salatladen. Alles kostet einfach ab 29 €, Bruder. Hör mal auf. Kennt ihr so Läden, alles plötzlich 29er wegen der hausgemachten Yuppie-Soße? Bruder, fick deinen Vater, ich schwör auf alles. Wen juckt denn diese Soße, gell? Ich bin dort, esse meinen Salat und ich habe nicht aufgegessen. Also habe ich den Rest zum Mitnehmen einpacken lassen. Ich bin hingegangen, der hat alles eingepackt, in die Tüte rein, meinen Salat rein, extra Brot rein. Und jetzt wollte ich los und ich hatte aber an dem Tag keine Hosentaschen. Ich hatte diese Basketball-Shorts, aber keine Hosentaschen. Also habe ich mein Portemonnaie mit in die Tüte gemacht. Mit einem Salat und extra Brot.
Ich laufe jetzt Richtung Börse-Parkhaus. Für alle, die Heidi und Paul kein Begriff ist, Börse-Parkhaus sollte für euch auch kein Begriff sein. Ihr seid lost, ihr seid verloren, nur dass ihr Bescheid wisst. Dass ihr wisst, dass ihr nicht wisst, wo ihr seid, okay? Navi würde sagen, halb rechts. Halb rechts. Ich laufe also zum Börse-Parkhaus, halb rechts, und da ist immer so ein bisschen überdacht. Und da chillen immer Obdachlose. Und an diesem Tag 2 Obdachlose, die haben direkt auf meine Heidi und Paul-Tüte geguckt. Einen auf, hätte schon Bock drauf auf diesen Salat. Und ich denke mir in dem Moment, okay, kein Thema. Ich habe ja schon gegessen. Ich gebe den einfach. Das Problem war, es waren 2 Obdachlose und der eine war dick, der andere dünn. Ich wusste nicht, wen ich geben soll. Ich denke mir, warum werden die Dünnen immer bevorzugt? Vielleicht hat der Dicke Hunger. Also bin ich zum Dicken hin und wollte ihm halt die Tüte geben. Mit meinem Salat, extra Brot und Portemonnaie. Problem ist, ich habe ja mein Portemonnaie schon lange vergessen. Mein Kopf ist gar nicht auf Portemonnaie gerade. Mein Kopf ist bei We are the world. We are the children. We are the ones to make a brighter day. So let's start giving. Der Obdachlose. Der Obdachlose guckt in die Tüte rein. There's a choice we're making. We're saving all our lives. Just you to make a better day. Just you and me. So bin ich durch Frankfurt am Main gelaufen jetzt. Brust raus, kleine Knick rein. Weil in meinem Kopf habe ich gerade Hungersnot in Frankfurt am Main beseitigt. Das ist weg. So bin ich rumgelaufen. Sometimes you gotta do what you gotta do, man. Und der Plan war ja eigentlich, Heidi und Paul was essen und dann zu Zara, weil es war ein Tag vor Urlaub, nochmal mit den Jungs Zara auseinandernehmen. Weißt du, was ich meine? Ein Tag vorm Urlaub. Das war der Plan, ihr wisst doch. Nochmal Zara auseinandernehmen. Sachen, die du niemals in Deutschland tragen würdest, weißt du, was ich meine? Aber für Urlaub? Alle Mädels, ich weiß doch ganz genau, ihr holt alle für Urlaub diese Netzhose raus, wo man Arsch sehen kann, kurz. Ja, ja. Ja. Weil Komplimente von einem Spanier sind nice. In Spanien, wenn die deinen Arsch sehen, die machen... Du sagst, ja, ja, guck noch mal, guck noch mal. Von Zara, ich war auf meine Mutter, guck mal. Aber in Deutschland, fick dich, du Arschloch. Du Perverser. So. Nochmal Zara auseinandernehmen. Ich bin so rein, Brust raus. Die Frau fragt, kann ich Ihnen behilflich sein? Halt die Fresse, hast du heute schon gespendet? Nein? Ich habe mein Leben noch nie Hut getragen, gell? Aber für Urlaub? Der kam crazy, ich war alles. Der bleibt drauf. Für 2, 3 Storys, wir nehmen den mit. Der ist günstiger als Heidi und Paul Salat, wir nehmen den mit. Und jetzt irgendwann bin ich bei den Badehosen. Ich ziehe also meine Hose aus und merke beim Ausziehen... Kennt ihr, wenn ihr merkt, irgendwas stimmt nicht, aber ihr wisst noch nicht was? Flashback. There's a choice we're making.
saving our lives. To make a better day. Just you and me. Der hat mich abgerippt. Mein Portemonnaie ist weg. Falsche Choice gemaked. Ich bin direkt los zum Börseparkhaus, gesprintet. Ich habe meine Jungs vergessen, ich bin los. Kennt ihr dieses Video noch? Ich komme da an, da ist nur noch der Dünne. Der Dicke ist weg. Ich sag, Bruder, wo ist der Fettsack? Der hat mein Portemonnaie. Der sagt, sorry, Bruder, sorry, ich muss los. Ich sag, du musst nirgendwo hin, komm mal her. Wir jagen heute Obdachlose in Frankfurt am Main. Du und ich, wir jagen heute Obdachlose in Frankfurt am Main. Und ich will Ergebnisse sehen, ich will alles. Ich will mein Portemonnaie zurück. Es ging mir nicht ums Geld, weißt du, was ich meine? Es ging um die Papiere, Personalausweis und Führerschein gleichzeitig weg. Bruder, wenn du das in Deutschland verlierst gleichzeitig, dauert 4 Jahre neu beantragen, glaube ich. Die drücken dir extra noch einen rein. Nee, du hast beide gleichzeitig. Nee. Bleibst erstmal hier 4 Jahre. Machst gar nichts. Und ich muss auch, vor Polizei muss ich ja alles erklären auch, weißt du, ich meine. Ich muss alles erklären. Der will ja die Story wissen. Das dauert viel zu lang. Ihr merkt doch bis jetzt, wie lange die Story nur bis jetzt war. Und dann fragen die mich, ja, Herr Barnum, wie war denn das? Kennen Sie Heidi und Paul? Danach halb rechts. Halb rechts. Halb rechts. Ich will mein Portemonnaie zurück. Und ich will Ergebnisse sehen. Ich will Ergebnisse sehen. Und jetzt war ich da. Weil meine Jungs kamen. Genau in dem Moment kamen meine Jungs von Zara zurück. Einer hatte einfach plötzlich E-Roller dabei. Ey, Bruno, wir nehmen die auseinander, wir müssen die Sandwich nehmen. Wir haben einen Hauptwache, einen Konstablerwache, Bruder, wir nehmen die Sandwich. Die kommen bei uns, die kommen niemals bis Hauptbahnhof, wir sind da. Ich denke mir, Bruder, melde dich mal von dieser App ab, du zahlst pro Minute. Von wo hast du E-Roller dabei? Von wo hast du E-Roller? Und mein anderer Homie, und jetzt waren wir da als Team. Auf der Jagd. Nach Obdachlosen in Frankfurt. Am Main. Darf ich euch mein Team vorstellen? Ein dünner Obdachloser. Kann gar nichts, will nur die ganze Zeit gehen. Bleib hier, Bruder, bleib hier. Wir haben den Dicken noch nicht, Wir gehen erst, wenn der Dicke da ist. Mein anderer Homie in der Mitte und der Letzte mit E-Roller muss schieben, weil wir sind nicht in der Area, wo der abgeben kann. Schiebt den ganzen Weg. Ey, wir haben den Dicken gefunden. Ja, das ist schon eine harte Leistung. Seid mal ehrlich. Weil generell Obdachlose finden in Frankfurt ist einfach. Aber genau einen mit Heidi und Paul Tüte. Das ist schwer. Wir haben geschafft. Ich habe den von Weitem gesehen. Und der sah plötzlich fresh aus. Ich dachte mir, Bruder, ich glaube, ein paar Kreditkarten sind schon bei seinem Wallet im Apple Pay drin. Da hat er schon ein paar Zahlungen getätigt, Bruder. Der sah fresh aus. Ich mein's ernst. Ich hab den nicht wieder. Der hat einen Hut auf. Ich war so, Bruder, gehst du auch Urlaub? Und ich gucke in die Tüte rein. Da ist der Salat.
Extra Brot ist da. Aber Portemonnaie nicht. Also muss ich die Polizei rufen. Die Polizei ist gekommen, relativ schnell. Hab denen natürlich wieder die ganze Story erzählt. Und die so, Herr Barnaby, da können wir rein rechtlich leider nichts machen. Weil das war eine Schenkung. Ich sag, wie bitte? Ich habe akustisch verstanden, aber sag nochmal. Ich glaube, wir können hier alle was lernen. Sag nochmal. Ja, Paragraph 516 BGB. Schenkung. Du hast was freiwillig jemand anderen gegeben mit dem Einverständnis beider Seiten. Ich denke mir, Bruder, willst du mich verarschen? Mit dem Salat war ich einverstanden, ja. Extra Brot auch. Extra Portemonnaie, nein. Das war nicht im Menü, Bro. Das ist nicht im Menü. Ich sage, dann muss man doch irgendwas machen. Ich schenke doch nicht irgendwelche Sachen, die ich normalerweise nicht schenke. Weißt du, was ich meine? Gibt's da nicht so einen Paragraph-Nebensatz? Schenkungsgesetz. Sagt der Herr Barnaby, da gibt's noch den 526 BGB. Das ist quasi, wenn Sie eine Schenkung machen, braucht es eigentlich eine notarielle Beurkundung. Es sei denn, Sie haben es persönlich übergeben. Ich sage, Bruder, persönlicher geht nicht mehr. Ich war bei dem zu Hause. Mehr geht nicht mehr. Da muss es doch irgendeine Regelung geben, Digga. Vor allem, der hat ja reingeguckt auch vorher. Weißt du, was ich meine? Da muss doch irgendwie, der muss doch wenigstens sagen müssen, die andere Partei muss doch sagen müssen wenigstens, ey, Achtung, Achtung, potenzielle Schenkung. Du willst es eigentlich nicht, Bruder. Guck doch mal rein. Das ist nirgendwo im Gesetz. Und da war ich jetzt da, ohne Portemonnaie mehr. Kein Portemonnaie mehr. Ich war jetzt da, kein Portemonnaie. Und genau in diesem Moment hat der Obdachlose meinen Salat ausgepackt, mit extra Brot und den vor mir gegessen. Noch mit diesem Kauen, wo du weißt, der will dir mit dem Kauen was symbolisieren, was signalisieren auch. Einen auf, du kannst mir gar nichts, Bruder. Hey, das hat mich bis heute mitgenommen, ohne Spaß. Kann doch nicht sein, weißt du, was ich meine? Und das ist nicht mal das Schlimmste. Das Schlimmste ist, ich sehe den 4-mal die Woche, weil ich park 4-mal die Woche da, der fragt mich immer noch nach Geld. Ich sag, Bruder, du hast mein Portemonnaie. Du hast mein Perso, du hast mein... Nenn mir einen Typen hier in diesem Raum, der schon mal einen Personalausweis gespendet hat. Sag mir. Habt ihr schon mal einen Führerschein gespendet? Nein, hä? Ich schon, Bruder, ich schon. Ich hab den gefragt, was machst du hier eigentlich? Du hättest ein neues Leben starten können, woanders. Du hast alles, Bruder, ich schwör alles. Was hast du für ein Management? Was machst du noch hier? Er hat alles von mir gehabt. Ich war sauer. Bruder, bitte 1 Euro. Ich sag, Bruder, sag doch wenigstens einmal, nicht mal einmal Danke. Nicht mal ein Danke. Bruder, ich hab mich für den Fetten entschieden. Jeder andere hätte den Dünnen genommen. Weißt du, was ich meine? Allein da schon ein Danke, bitte. Ja, ja. Letzter Tourstop. Hier. Wir waren auf Tour, viel unterwegs gewesen, viel in Hotels. Guck mal, wir sind nicht verwöhnt, dass wir 5-Sterne-Hotels brauchen, gell? Überhaupt nicht. Wir lieben Standard gut. Aber selbst das kriegen wir manchmal nicht. Wir haben so Pech mit Hotels, wenn wir auf Reisen sind. Ich liebe Standard gut. Standard gut sind diese Hotels, wo du reinkommst, du redest mit denen und du weißt schon, während du mit denen redest, du nimmst diese 4, 5 Bonbons für später, weißt du? Die sind da. Standard gut Hotels haben alle diese Bonbons. Aber wir haben Pech, wir kriegen diese Hotels, die du nicht mal mehr findest. Google Maps sagt, das Hotel ist genau hier. Du guckst nicht da. Du überlegst, Bruder, musst du durch die Tiefgarage rein, musst wie bei Harry Potter durch irgendeine Wand rennen. Wie komme ich denn hier rein? Irgendwann findest du irgendeine Schiebetür, nachts nach einer Show, und du weißt nicht, weil die geht nicht sofort auf, du weißt nicht, ist die zu oder musst du nur anders laufen?
Ach so, das ist so eine, man muss Ding. Ach so. Langsam und dann schnell. Alter, immer noch nicht, okay. Diesmal muss er erschrecken von Seite, oder? Immer noch nicht, Bruder. Ich glaube, ich muss dem zeigen, dass ich Gepäck dabei habe, damit er weiß, ich bin von hier, ich bin von hier. Eine Nacht, Bruder, eine Nacht. Scheiß Tür geht nicht auf. Ich merke, man muss klingeln. Ich klingel den Tod. Keiner macht auf. Ich denke mir, was ist hier los? Wie komme ich hier rein? Irgendwann laufe ich durchs Gebäude, ums Gebäude und sehe so einen Schlitz bei so einem Fenster. Und ich sehe den Mitarbeiter. Der chillt einfach an seinem iPad, guckt Narcos 3. Staffel mit Kopfhörern drin. Ne? Kein Wunder, dass er die Klingel nicht hört. Ich schreie aber, hey! Komm mal raus! Komm doch mal raus jetzt, Bruder! Und bei einem, komm mal raus jetzt, Bruder. Ich merke, der hat es gemerkt und gehört, weil er ist so aufgesprungen. Kennt ihr das? Wenn jemand sich so ertappt fühlt, der wusste nicht mehr, was abgeht. Der hat einmal angefangen zu zucken, Bruder. Sorry. Ich hol die Schlüssel. Allah, die sind ja da. Wo sind die Schlüssel nochmal? Scheiße, Bruder. Allah, die Schlüssel, Bruder. Moment. Sorry, Bruder. Sorry. Gleich. Sorry. Irgendwann, der kommt und der will jetzt sich natürlich entschuldigen auch. Der fühlt sich schlecht. Problem ist, wir haben 0 Uhr, 1 Uhr nach einer Show. Das ist falsche Energie am falschen Zeitpunkt, Bruder. Falscher Zeitpunkt. Falsche Energie, falscher Zeitpunkt. Ich will gerade nicht reden. Gib mir einfach meine Zimmerkarte und lass mich hoch. Der fängt an zu reden. Ja, sorry nochmal wegen eben. Ich bin der Jorgo. Bin ja schon seit 4 Jahren im Betrieb hier. Hier gibt es ja super Aufstiegsmöglichkeiten auch ohne... Ich denke mir, Bruder, halt's Maul. Von wann bis wann ist Frühstück, bitte? Das sind die wichtigsten Fragen. Bis wann? Ja, waren ja ein Early Bird Konzept damals. Da hatten wir Frühstück von 6 bis 7, haben wir direkt abgeschafft. Und jetzt sind wir von 7 bis 11 am Start in der Breakfast Lounge. Genau, hier ist Ihre Zimmerkarte. Moment, ich müsste da nochmal am PC, weil die müssen mit der Karte nochmal immer am PC einmal. Immer einmal noch am PC. Und dann machen die einen Fehler. War das eine Nacht, oder? Du Hurensohn, frag doch früher! Ich bin seit Viertelstunde hier. So, hier haben wir Ihre Zimmerkarte. Die Aufzüge sind quasi hier links, aber Ihr Zimmer ist im Erdgeschoss. Kennt ihr so Leute? Was für Erdgeschoss? Wer will denn freiwillig im Erdgeschoss schlafen? Wo habe ich das angekreuzt, dass ich euch hören will nachts? Wo? Wer will denn im Erdgeschoss schlafen, Bruder? Bitte. Wenn du im Erdgeschoss schläfst, du fühlst dich wie Mitarbeiter, oder nicht? Du schläfst neben Lager irgendwo rechts. Jetzt kriegen die nachts eine Lieferung um 3 und du musst helfen, weil du ein guter Mensch bist. Gib mir ein Zimmer oben. Ich will ein bisschen Aufzug fahren. Wer will denn im Erdgeschoss schlafen, Bruder? Ich brauche nicht mal eine Zimmerkarte dann, wenn ich im Erdgeschoss schlafe. Ich lasse einfach Fenster auf. Du musst vorher nur ein bisschen dehnen, weißt du, was ich meine? Durch Haupteingang, das ist doch Umweg, geh durchs Fenster. Wir haben ja Verabredung gesagt, ey, war geil, hau rein, gell?
Komm rein, ich wohne hier, komm rein. Komm doch rein, ich wohne hier. Sonst ist Umweg. Wenn du im Erdgeschoss schläfst, ich schwör auf alles. Du kannst nicht mal Selbstmord machen, weißt du, was ich meine? Stell dir vor, du hast deine E-Mails, deine Nachrichten, deine Anrufe getätigt. Jeder weiß morgen, du bist weg. Und jetzt scheitert es an der Zimmerreservierung. Das ist doch nicht professionell. Und jetzt willst du was ändern. Entschuldigung, können Sie da irgendwas machen? So ein Zimmer weiter oben? Aber die können ja nie was machen, gell? Die im Hotel, die können nie was. Nee, da sind mir leider die Hände gebunden. Ich würde ja gern, aber da können wir leider nichts machen. Da sind mir in dem Fall leider die Hände gebunden. Ich würde ja gern da was machen, aber da können wir leider nichts machen. Da sind mir in dem Fall die Hände gebunden. Dann können wir einfach nichts machen. Das Hotel ist auch pickepacke voll. Keinen einzigen Schwanz hier gesehen. Wo sind die? Sind die oben? Die sind wahrscheinlich oben, deswegen. Dann können wir leider nichts machen. Sind mir in dem Fall die Hände gebunden. Jetzt muss einfach durchziehen, Selbstmord von Fensterbank. Weil sonst glaubt dir keiner, weißt du, was ich meine? Du hast geschrieben, du bist weg. Du probierst. Du probierst so hart wie möglich von der Fensterbank auf den Boden. Bis du merkst, alle. Scheiß drauf, wir gehen wieder rein. Ich bin sauer, Mann, ich bin sauer gewesen. Aber ich dachte mir, egal, Bruno. Barnaby, chill. Vielleicht ist das geilste Zimmer im Erdgeschoss, was du jemals gesehen hast. Weißt du, was ich meine? Also bin ich rein. Boah, was ein Ausblick. Yo. Gardine aufgemacht. Ausblick direkt auf Parkplatz. So viele Scheinwerfer habe ich noch nie gesehen in meinem Leben. Verschiedene auch. 3 Leute rauchen, kommt genau in mein Fenster rein. Einfach Raucherzimmer geworden, ich mein's ernst. Ich hab denen gesagt, ey, gib mal eine Kippe, scheiß drauf, wir rauchen drinnen, gib mal eine Kippe. Oder wollt ihr reinkommen? Wollt ihr reinkommen? Wir müssen nur vorher ein bisschen dehnen. Bisschen dehnen, kommt rein. Wir rauchen drinnen, Bruder, scheiß auf alles, kommt rein. Ich bin sauer. Ich denke mir erst Portemonnaie und so. Jetzt Erdgeschoss. Dafür fick ich morgen diese Breakfast Lounge. Ich nehme dieses Frühstück auseinander morgen. Kennt ihr das, wenn ihr schon wisst, wie viel Minus das Hotel wegen euch morgen machen wird? Ihr kalkuliert schon, ja, 97 Brötchen, Bruder, 97. Und ihr plant auch schon, wie ihr das auseinandernehmen werdet. Ihr plant schon, 15 Minuten ist nur Aufbauphase. Aufbauphase, Platz ready machen und danach wird gegessen. Morgen wird auseinandergenommen. Breakfast Lounge ist auseinandergenommen. Ihr wisst genau, wie es ist. Ihr kommt dahin und erstmal die Brötchen, Bruder. Alle Körner, die haben. Weißt du, was ich meine? Und auf Platz bringen. Tag, wo sind denn die Cerealien? Ah ja, hier. Tag, Lein, Samen, Körner, alles rein, was sie haben, Bruder. Alles rein und auf Platz. Tag, Croissants. Die sind meistens oben bei den Bieren mitnehmen. Und auf Platz, Bruder. Parts. Was ist als letztes? Juice Station. Apple Juice, Multivitamin, Orange Juice. Jeder weiß, 99,9% Zucker. Aber die Shots werden genommen, Bruder. 2 Stück direkt vor Ort. Weißt du, was ich meine? Direkt. Und der Rest auf Platz. Die 2 wieder, die wir Minus gemacht haben, kompensieren. Und auf Platz. Morgen fix ich diese Breakfast Lounge. Ich gehe schlafen. 10:30 Uhr stehe ich auf. (10:45 Uhr) los. Ich muss ja nicht nochmal runter, ich bin ja schon da. Mach die Tür auf,
Turbulenzen. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen. Arbeiten Sie? Ich sag, jetzt reicht's, ihr Hurensöhne. Nein. Ich hab doch nur neben Lager geschlafen. Warum versteht ihr das nicht? Ich bin neben Lager, Mann. Ich laufe jetzt zur Breakfast Lounge. Brust raus. Ich guck von Weitem. Da sind schon Tensatoren. Sachen werden abgesperrt. Brötchen werden transportiert. Croissants verschwinden. Mein ganzer Plan ist gefickt. Wo sind die Sachen? Ich sneak mich irgendwie. Ne? Ich sag, Entschuldigung, sorry, Entschuldigung. Ich wollte eigentlich 97 Brötchen. Gib mir nur 2. Darf ich wenigstens nur 2 haben? Die Breakfast Lounge ist zu. Da können wir leider nichts machen, da müssen Sie früher aufstehen. Die Sandra hat keine Pause gemacht, der Sandro hat auch keine Pause gemacht. Da müssen Sie früher aufstehen. Die Breakfast Lounge ist zu. Ja, alles gut, sorry. Ja, ich weiß. Eigentlich haben wir noch 15 Minuten. Gib mir nur 2 Brötchen. Dann kann ich wenigstens frühstücken noch. Die Breakfast Lounge ist zu. Da müssen Sie früher aufstehen, da können wir leider nichts machen. Ich werde langsam sauer, aber ich kann da jetzt doch keinen Uppercut geben wegen Vollkornbrötchen. Weißt du, was ich meine? Aber rein rechtlich haben wir noch 15 Minuten. Gib mir ein Brötchen, Mann. Warum packst du so ab? Ich frag doch höflich. Gib 2 und geh. Die Breakfast Lounge ist zu. Da können wir leider nichts machen. Da müssen Sie früher aufstehen. Die Kaffeemaschine ist auch zu. Spüli ist schon drin oder wollen Sie einen Spüli Macchiato? Die hat mir noch einen Spruch gedrückt. Jetzt bin ich geplatzt. Geplatzt. Ich sag, hör mir mal zu, was laberst du für Breakfast Lounge? Wir sind hier im Erdgeschoss wie Penner. Ich war in Istanbul in der Breakfast Lounge. 14. Stock. Ich habe ganz Türkei gesehen, nicht Istanbul, Türkei. Wir sind hier in Erdgeschoss wie Penner. Jeder kann mitmachen, frühstücken, ich schwör auf alles. Ich wurde nicht mal nach Zimmernummer gefragt. Ich mein's ernst. Der Obdachlose von Heidi und Paul ist hier, Bruder. Mit meinem Perso hier. Und wenn er nicht durch den Haupteingang kommt, kommt er einfach durch mein Fenster. Ich habe offen gelassen. Warum fuckt ihr so ab? Gib doch ein Brötchen. Ich schwör auf alles. Wegen Brötchen das? Ich bin sauer. Ich will sagen, ey, fickt euch, geh hoch, aber ich bin unten. Ich habe den gleichen Weg wie die Frau. Die muss auch zum Lager. Ich habe dir einmal Brötchen abgenommen. Komm, wir gehen. Soll ich dir was abnehmen? Komm. Ich werde immer abgefuckter, ich schwör. Ich sag euch ehrlich, ich werde immer abgefuckter. Erst mein Portemonnaie, dann Erdgeschoss, jetzt Breakfast Lounge. Ich dachte mir, okay, fuck it, ab jetzt, ich fange an zu klauen in diesem Hotel. Ich klau jetzt, ich schwör alles, ihr klaut eh alle, deswegen ich klau jetzt. Ich mein's ernst, das, was gerade zu Hause fehlt, wird einmal mitgenommen. Zu Hause. Keine Handtücher, hier haben wir ja ein komplettes Set, Digga. Klein, mittel, groß, nimm mir mit, oder nicht? Hä? Der Bademantel ist ja sowieso schon in meinem Rucksack, darüber haben wir ja noch gar nicht gequatscht. Der ist ja schon vorne, der ist ja schon drin. Ich fange jetzt an zu klauen, Alter. Ich guck, was kann man so klauen hier? Irgendwann, ich bin bei Wasserkocher. Ja komm, ich schripp den Wasserkocher, scheiß drauf. Und ich will den mitnehmen und schmeckt. Der ist einfach am Schreibtisch festgebaut. Wenn ich den hochhebe, der Schreibtisch kommt einmal mit. Und ich denke mir, warte mal ganz kurz. Das heißt ja, dass hier schon oft geklaut wurde. Das Hotel war verzweifelt, die dachten sich, warte mal ganz kurz, die rippen mir sogar Wasserkocher. Body an die Schreibtische, mir scheißegal. Das heißt, ihr klaut alle auch. Für mich heißt es, ihr klaut alle auch.
Stell dir vor, du bist beim Checkout einfach. Kontrolliert. Herr Barnaby, Routinekontrolle. Letzte Zeit wird viel entwendet. Machen Sie mal bitte beim Checkout die Tasche auf. Welche Tasche, Bruder? Ich bin ganze Tour so eigentlich. Machen Sie bitte Ihre Tasche auf. Geil, Breakfast Lounge war gar nicht so schlimm, Bruder, ich sag dir ehrlich. Schon 4 Jahre im Betrieb bei dir? Was machst du im 5. Lehrjahr? Gehst du da steil? Ja? Machen Sie einfach die Tasche auf. Muss doch nicht direkt Tasche aufmachen, Bruder, oder? Machen Sie die Tasche auf, so muss ich die Polizei rufen. Alter, da ist einfach Regendusche drin, Bruder. Und ein Wasserkocher. Ich schwör auf meine Mutter, das ist aus Versehen passiert. Ich habe ja jetzt kein Frühstück bekommen. Ich bin in meinem Hotel um 11. Und meine Rückreise ist um 11:30 Uhr. 11:30 Uhr kommt meine Bahn zurück nach Frankfurt. Und ich denke mir, okay, wir haben noch ein bisschen Zeit, 11 Uhr, komm, ich gehe duschen, weil ich will nicht stinken wie alle anderen in der Bahn. Kennt ihr so Leute, die stinken einfach 11:30 Uhr? Bruder, wer stinkt? Um 11:30 Uhr. Du hast den ganzen Morgen Zeit gehabt. Warum stinkst du noch und bist pünktlich? Kennt ihr so, selber pünktlich, warten auf die Bahn, ich muss rennen, der ist da und stinkt einfach. 5 Uhr morgens, okay, der Arme hat Stress gehabt, weißt du, was ich meine, konnte noch nicht, weißt du, der ist auf der Arbeit, der stinkt jetzt, okay. 18 Uhr, der war noch nicht daheim, war noch nicht duschen, weißt du. Der Georg, der hat noch Mundi, der war noch nicht daheim, man kann mitarbeiten. Aber der stinkt einfach, 11:30 Uhr auf entspannt. Bruder, du hast keine Ausrede zu stinken um diese Uhrzeit. Dusch doch, nimm irgendwas. Ein Deo, Bruno Banani, die haben eh meinen Namen gerippt. Nimm den. Nimm den doch. Nö, hab mich da entschieden, einfach pünktlich stinke. Also geh ich duschen. Und wenn ich dusche, ich muss immer Musik hören. Keine Ahnung, so ein Ding von mir, ich höre Musik, Spotify auf Shuffle. Ja, auch mal ein bisschen Verantwortung im Leben abgeben, weißt du, was ich meine? Ich zahle 18 € im Monat, Spotify, mach mal irgendwas. Ich weiß, mach mal ein paar Übergänge rein, zeig mal, was du drauf hast. Ne? Aber wie ist es in Deutschland? Du gibst ein bisschen Verantwortung ab. Du bist von Seite gefickt einfach. Dann kommt irgendein Song, mit dem du nicht rechnest. Weil du hast ja Spotify auf Shuffle. Zufällig, irgendein Song kommt, ich bin erst auf Latino-Basis, weißt du, auf locker. Irgendwann kommt einfach so aus dem Nichts Mariah Carey. All I want for Christmas is you. Und ich denke mir, Mariah, nein! Wir sind noch weit weg von Christmas, bitte. Aber dein Handy ist zu weit weg, du kannst den Song nicht switchen, deswegen du bist einfach da und drehst gleich durch auf Mariah, weil du weißt, egal aus welcher Hood du bist, wie Gangster, ab der Hook, dieser Song kriegt jeden. I just wanna laugh for Christmas. There is just one thing I need, and I don't care about the presents underneath the Christmas tree. Du singst sogar Backup-Sänger. Du bist da. Irgendwann höre ich einen Sound von draußen in der Dusche und ich merke, warte mal ganz kurz, das ist auf jeden Fall nicht Mariah, was ist denn das hier gerade? Also bin ich nackt aus der Dusche raus
Und hatte so einen kleinen Moment mit dem Spiegel. Nackt im Spiegel. Kennt diese Statuen aus Rom? Oberkörper ganz nice, aber Schwanz so klein einfach. Was zum Cäsar ist denn Ditte, alle? Egal, scheiß drauf. Also nackt aus Dusche raus, mach die Zimmertür auf. Und ich merke gerade, ich bin einfach nackt bei einem Feueralarm. Ich fange einfach an zu zucken wie Jorge heute Morgen. Weil ich weiß nicht, was ich machen soll. Soll ich mich anziehen? Eigentlich haben wir gelernt, direkt raus. Aber nackt unten pünktlich ankommen, auch Minus. Weißt du, was ich meine? Stell dir vor, du bist der Erste unten, aber nackt. Ja, ich war Erster. Sorry, ich war Erster. Dann habe ich überlegt, warte mal ganz kurz, Barnaby. Ich habe mein Leben noch nie einen Deutschen bei einem Feueralarm rennen sehen. Noch nie, gell? Deutsche haben keinen Respekt vor einem Feueralarm. Aber wir können nichts dafür, wir sind so aufgewachsen. In der Schule wird uns das beigebracht schon. Wir können nichts dafür. Deutsche chillen bei einem Feueralarm. Deutsche entspannen bei einem Feueralarm. Deutschen sind die Einzigen, die einfach Kippe rausholen, weil die wissen, jetzt 15 Minuten Pause. Ja, Rainer, ganz klar. Das ist eine Routinekontrolle. Denkst du, in Deutschland brennt's um Punkt 11? Uhr vielleicht, hätte ich mal geguckt, weißt du, was ich meine? Von wo kommt denn das potenzielle Feuer? Aber Punkt 11. Willst eine Kippe haben? Aber es ist doch so. Das wird uns beigebracht in der Schule. In der Schule kommen die zu uns, ihr wisst doch ganz genau, die Lehrerin kommt so rein, guten Morgen. In 3 Wochen haben wir in der 3. Stunde einen Fake-Feueralarm, alright? Wir lassen dann alle Wertsachen hier, gehen auf den Karottenhof. Und wenn alles vorbei ist, kommen wir zurück und machen Mathe, alright? Und dann kommt ihr einfach in 3 Wochen so rein, als wüsste keiner was. Was passiert heute? What is about to happen? Ich denke mir, Digga, was erzählst du mir? Wann geht's hier los? Und die tut noch so, habt ihr die Hausaufgaben? Bruder, nein, wann geht's hier los? Ich bin nur wegen Feueralarm gekommen. Man drückt der Schulleiter auf den Knopf, ist doch eh fake. Mein Gott, die Schulen sollen doch irgendwie mal versuchen, diesen Feueralarm wenigstens ein bisschen authentisch zu machen. Ich frage mich bis heute, wie viel kostet eine Nebelmaschine, Bruder? Bitte. Investiert doch mal ein bisschen, weißt du, was ich meine? Einfach mal das Ding anhauen, damit die Kinder, die sollen auch mal zucken kurz. Die kennen doch den Weg zum Karottenhof, die sollen mal lost sein kurz. Alle, wo ist denn der Karottenhof nochmal? Ich schwör auf meine Mutter, wo ist denn der? Diese Nebelmaschine, ist das echt? Meine allererste Tour, ich sag euch ehrlich, so war nicht von Anfang an, dass ihr Bescheid wisst. Ich bin mega dankbar, dass das jetzt alles so gekommen ist, wie ich mir vorgestellt habe. Aber es war nicht so. Im Frankfurt Stand-Up Anfang war nicht der Shit. Ich sag euch ehrlich, wir haben früher Rebell Comedy geguckt, dachten uns, ey, wie schaffen wir das? Wie kommen wir da hin? Man hat aber nicht so wirklich diese Steps dazwischen gesehen. Wie sind die da hingekommen? Ganz früher Kaya noch. Wie kommt man da hin?
Wir wollten probieren, aber wir hatten keine Bühnen. Wir hatten keine Bühnen. Keine Bühnen. Wir wussten nicht, okay, Berlin gibt's was, Köln vielleicht. Aber wo gehen wir hin? Wir sind doch hier aus Frankfurt. In Frankfurt gab es nur so Mixbühnen, wo dann irgendein Zauberer noch dabei ist. Einer jongliert noch nebenbei und einer macht Poetry Slam, redet über Ukraine-Krieg. Und ich bin natürlich genau nach dem, der über Ukraine-Krieg redet. Habt ihr Bock auf Stand-up? Weißt du, was ich meine? Die weinen doch gerade. Ich weiß noch, mein allererster Auftritt war in einer Bar am Hauptbahnhof. Da saß in der ersten Reihe ein Mann, der war so breit, Bruder, ich hatte schon Angst auf dem Weg zur Bühne. Und dann bin ich auf der Bühne und der sagt einfach, Schatz, Wallah, wenn der nicht witzig ist, ich fick seine Mutter. Und so war mein erster Auftritt in Frankfurt und ich habe mir jetzt zum ersten Mal in die Hose gekackt. Ich wusste nicht mal, dass es Realität sein kann, dass du in eine Hose scheißt, wirklich, Bruder. Ich habe nur einen Sound gehört, es war so... Was war denn das für ein Sound? Habe ich wirklich in die Hose gekackt? Ich wollte einmal diesen Sound nochmal hören, damit ich weiß, dass ich so... Ja, ich war das. Fuck. Du kannst nicht einmal im Jahr auf eine Bühne gehen, es geht nicht. Das ist unser Training, das ist unser Fitness. Wenn du besser werden willst, Sixpack haben willst, du musst am besten oft gehen. Nicht einmal im Jahr, dieser Sixpack kommt sonst nicht, weißt du, was ich meine? Wir müssen öfter auf die Bühne. Zweiter Auftritt, ich mein's ernst, nicht gelogen. Ich komme dahin, sag, ey, ich bin Bruno. Der sagt, der Sänger, gell? Ich sag, nein, heute Stand-Up-Comedy ist doch dein Laden. Freitags muss ich dir Programm von deinem Laden sagen, oder was? Mittwoch Zumba, Donnerstags Poetry, Freitag Comedy. Ach so! Sorry, Digga. Ey, wir haben Mikro vergessen. Ich sag, Bruder, ich brauch nur Mikro eigentlich. Der sagt, schrei einfach. So fangen wir mit Comedy an. Also haben wir gesagt, Halit zu mir, ich zu Halit. Wir müssen nach Berlin dann. Wir müssen gucken, was da abgeht. Komm, let's go. Fahren dahin. Fahren da los. Fahren, let's go. Ab nach Berlin. Da kann man öfter auftreten. Fahren hin. Navi sagt 5 Stunden. Natürlich, wie immer, auf dem Weg. Neue Baustellen, Bruder. Plötzlich du brauchst 8 Stunden. Überall diese neuen Schilder noch. Wir bauen für sie mit Ballons noch. Die haben gerade angefangen, die Missgeburt. Für wen baut ihr? Nicht für mich. Ich will nach Berlin, Mama, weg, schnell. Komm an, wir haben nur 7 Minuten Spot. Keiner kennt uns. Wir sind noch nicht bekannt oder so. 7 Minuten, zeig, was du drauf hast. Und ich sag euch ehrlich, wir sind jetzt nie gestorben immer, aber vor allem Berlin war so, man muss schon ein bisschen Groove haben, man muss schon wissen, wie balanciert man hier auf der Bühne. Und was sind denn überhaupt meine Storys? Die kennen sich mit Comedy schon eher aus als jetzt Frankfurter. Weißt du, was ich meine? So, und wir haben jetzt nicht direkt gekillt. War okay, aber wir haben keine neuen zweiten 7 Minuten bekommen. Wir waren dort wegen 7 Minuten. Und jetzt fahren wir nach Hause, nach den 7 Minuten. Halit und ich, tot. Keine Motivation mehr. Wir haben einfach beide so, ganze Fahrt so gemacht. Nicht geredet, nix. Irgendwann sagt, Bruder, wer fährt da eigentlich? Einer muss doch fahren. Also haben wir unsere eigenen Shows gemacht. Hood Comedy ist entstanden. Wir haben gesagt, okay, wenigstens bauen wir eine Plattform für uns und die Nächsten, die auftreten wollen einfach in Frankfurt am Main, in der Umgebung. Nicht so viel fahren müssen, vielleicht nicht das Geld haben zu fahren. So, wir wollten ein neues Publikum erreichen. So, nicht mehr dieses Standardpublikum, was Comedy vorher immer gehabt hat. Die mussten wir natürlich locken. Aber unsere Homies sind am Anfang nicht immer direkt gekommen mit ihrem größten Kreis. Man musste die locken. Damals, 2020, das Einzige, was du machen konntest, war mit Shisha. Wir machen Comedy, minus, aber wir haben Shisha. Okay, ich komm. Ja, Mann, Erfolgserlebnis gehabt. Erste Show, 7 Leute. Ihr wisst nicht, wie wir uns gefühlt haben bei 7 Leuten. Zweite Show, 6, direkt Minus gemacht. Lief nicht mehr.
Und dann kam Corona. Ging so ein bisschen bergab. Mussten trotzdem weitermachen. Haben probiert. Es gab hin und wieder ein paar Shows, aber eigentlich waren wir Vollzeit im Corona-Testzentrum. Ich glaube, alles haben gepopelt bei manchen Leuten. Locker auf Popeln. Bruder, mach doch Nasenloch ein bisschen mehr auf. Kannst du ein bisschen mehr aufmachen? Mach doch deine Nase auf, Bruder. Wie soll ich da reinkommen, ja? Ja, der lilane Popel, Bruder, lilane. Habt ihr schon mal lilane Popel gesehen? Der will einfach einen zweiten Test. Bruder, du hast Corona, was für einen zweiten Test? Das ist lila. Nee, da sind keine 2 Striche. Bruder, das ist lila. Zieh dir was an, geh mal in Quarantäne schnell. Ich schwör auf alles. Lilane Popel. Zieh dir mal was an, geh mal in Quarantäne. Nee, mach doch noch mal einen zur Sicherheit. Lila! Alles ging so ein bisschen bergab. Dann musste ich noch umziehen. Ich musste umziehen. Innerhalb von 2 Wochen eine neue Wohnung finden. In Frankfurt am Main. Bruder, ihr wisst genau, wie schwer das ist. Ich mein's ernst. Es ist leichter, die 7 Dragon Balls zu finden, als eine Wohnung in Frankfurt am Main. Ich habe überlegt, sogar meinen Plan zu ändern. Erstmal die 7 Dragon Balls finden und dann eine Wohnung wünschen einfach. So läuft's doch, oder nicht? Shenglong, mach mal was. Aber geht nicht. Und ich wusste auch vorher ehrlich gesagt nicht so, was ist denn das für ein Markt, was für Preise. Ich war in der WG, es war entspannt, es war locker. Ich hatte einen Homie da, war locker entspannt. Jetzt plötzlich muss ich eine Wohnung mir aussuchen. Ich dachte mir, ja geil, 3 Zimmer safe. Balkon safe. Fußbodenheizung muss nicht sein. Aber wäre nice. Aber muss nicht sein. Ich guck 2,8, kalt. Ich sag, ey, scheiß drauf, ich brauche nur Toilette. Ich brauche alles. Toilette und ein Dach. Aber nicht mal das kriegst du in Frankfurt am Main. Ich mein's ernst. Ich habe Wohnungen gesehen, gell? Da war eine Wohnung, die nennt sich Frankfurter Bad. Toilette und Küche zusammen einfach. Wer will denn ein Frankfurter Bad? Ich will kein Frankfurter Bad, kein Berliner Bad. Ich will ein normales Bad. Ich will kochen hier und scheißen woanders, Bruder. Kann man die 2 größten Gegensätze wenigstens räumlich voneinander trennen? Ha? Hier rein, da raus. Und ich kenne mich, ich komme dann in komische Situationen, muss ich irgendwelche Freunde von mir anlügen, die dann fragen, Bruder, sei mal ehrlich, hast du schon mal gekackt und gekocht gleichzeitig? Und ich sag, nein, aber ich weiß genau, wie das war. Ich war hier. Die Nudeln mussten al dente werden, weißt du, was ich meine? Ich hatte keine Zeit gehabt, Digga. Und dann ich guck, Klopapier leer. Alter, fuck, wie komm ich zur Küchenrolle? Oh, Alter, nur noch Küchenrolle kann mir helfen. Ich will nicht in diese Situation kommen, weißt du, wo ich Freunde anlüge. Hast du schon mal? Nein, noch nie. 4-mal schon gekackt, Nudeln gemacht, ich schwör alles. Frankfurter Bad. Ich denke mir, ja gut, mir antwortet ja eh keiner. Keiner antwortet mir. Niemand hat mir geantwortet. Ich habe irgendwann angefangen zu lügen. 100.000 Euro netto im Monat Einkommen. Ja, ist doch klar, antwortet doch irgendjemand wenigstens, dann können wir reden. Keiner antwortet mir. Ich habe die Plattform gewechselt, ich war irgendwann bei eBay, ich guck, die machen Wohnungen rein ohne Bild. Ah ja, geil. Soll ich mir die Wohnung vorstellen oder was? Ist doch kein Laptop, zeig mir doch mal das Wohnzimmer, du Missgeburt. Hä? Was ist das für ein Spiel? Das anscheinend die Nachfrage so hoch ist, dass du nicht mal mehr Bild reinmachen musst. Du kaufst eine Wohnung blind einfach. Nö, die gehen mir blind rein. Oh Mann. Irgendwann habe ich Glück gehabt. Ich habe eine Nachricht bekommen, ey, Herr Barnaby, Sie sind eingeladen zu einem Besichtigungstermin. Ich denke mir, yes.
Problem ist, war so die Wohnung von eBay. Ich wusste gar nicht, auf was ich mich einlasse. Ich habe einfach gefreut. Yes! Ich komme dahin und ich habe mich vorher natürlich ready gemacht. Friseur gegangen, Calvin Klein Unterhosen, ihr wisst doch. Für die guten Tagen, für diese Tage die guten Unterhosen. Weißt du, ich meine, einmal kurz auch zeigen vielleicht, falls sie Fragen hat. Weißt du, ich meine, guck mal ganz gut. Yep. Sind die stabilen. So. Jetzt bin ich zu dieser Besichtigung hin und merke, da sind 57 andere Leute einfach. Warten auf dieselbe Wohnung, nicht mal gleiche, selbe. Selbe Wohnung. Leute mit Kindern, alleinerziehende Mütter mit Kids, Leute mit ihren Hunden. Keine Ahnung, ob die eine Hunde-WG machen, ich weiß nicht, aber die waren da. Und ich denke mir, ich krieg die Wohnung safe nicht, weil da sind Frauen mit ihren Kindern, Bruder. Die haben die Wohnung doch, die brauchen die mehr, die brauchen die eher. Gib mir nicht mal. Habe ich mir einen Moment gedacht, zweiten Moment habe ich so ein Kind genommen. Komm mal mit hoch, ich brauche diese Wohnung, Bruder, komm mal mit hoch. Ich bin dein Papa. Ey, ich nehme die Wohnung safe. So funktioniert das leider nicht. Sie haben die Wohnung noch nicht mal angeguckt. Ich habe die mir vorgestellt, ich nehme die safe. Nee, da haben wir auch andere Interessenten. Da haben wir auch jemanden mit einem Hund da und die machen eventuell eine WG. Ich sage, Bruder. Deutschland, die machen WGs mit Hunden. Das stimmt wirklich. Wie sehr kannst du Hunde verwöhnen? Hä? Deutschland und Hunde, gell? Die werden so sehr verwöhnt. Von meinem Kollegen, der Hund, der kann nicht mal was. Der kann ja gar nichts. Kriegt trotzdem alles in den Arsch gesteckt. Der hört nicht mal auf seinen eigenen Namen. Das ist doch das Erste, was du ihm beibringst, oder nicht? Er hört einfach nicht. Aber er hat alles. Der hat das beste Leben. Der hat ein besseres Leben als du, Bruder, ich schwöre. Als ich, als alle hier. Flappy. Kann nix. Der kann gar nichts. Du rufst den Flappy, komm, der rennt irgendwo rum. Ja, Flappy, komm. Ja, komm. Komm doch mal her. Kennt ihr, wenn ihr verzweifelt? Komm doch mal her, Bruder. Und es ist peinlich, weil manchmal muss ich auch Gassi gehen mit Flappy. Und da sind ja immer andere Deutsche mit ihren Hunden und die können alles. Die laufen so bei dir vorbei. Und dann sagen die dir noch, meiner kann das. Sitz, Pfötchen, Platz, hol mir mal was aus dem Auto. Guck, der macht das. Und ich wie so ein Picko nebendran. Flappy, komm. Normalerweise der hört, Flappy, komm. Komm, du Hurensohn, bitte, die gucken doch zu, ja. Komm. Flappy, komm. Irgendwann machst du einfach Kompromisse mit denen. Komm, lass 15 Uhr irgendwo treffen, einfach scheiß drauf. Flappy, 15 Uhr, Heidi und Paul, machen wir uns da. Hä? Peinlich. Trotzdem wird der so sehr verwöhnt. Der Flappy hat einen eigenen Chiropraktiker. Ein Kollege kam letztens zu mir. Bruno, der Flappy, der hat ja eine Verspannung hinten rechts. An der Wirbelsäule. Da haben wir erstmal mit einer punktuellen Behandlung angefangen und jetzt sind wir beim Chiropraktiker. Warum lacht ihr nicht? Das ist normal für euch, gell? Ich habe seit 3 Jahren Rückenschmerz. Ich war noch nicht einmal beim Chiropraktiker. Wie ist der Flappy versichert, frage ich mich. Was zahlt der im Monat? Gib doch mal ein paar Infos. Ich will auch mal gerade laufen im Leben. Stell dir vor, du hast dein ganzes Leben lang hart gearbeitet. Ist doch respektlos. Du gehst zum Chiropraktiker, du bist vor Ort, weil du willst denen deinen Rücken zeigen. Bruder, können wir irgendwas machen? Montag, nächste Woche Montag. Die sagen dir vor Ort, nein. Und jetzt kommt ein Hund aus dem Wartezimmer gelaufen. Flappy doch in Zimmer 2. Bruder, das ist doch respektlos ein bisschen, oder nicht? Ich schwör's dir. Auch immer diese Leute, die zu dem Chiropraktiker gehen, immer irgendwelche Chayas mit Hotpants. So ein Arsch, passt aber auch zum Oberteil, same, aber gar keine Rückenschmerzen. Die ist da, was macht die da? Die läuft einfach mit geraden Rücken rein. Hey, sounds like so amazing. Is that like full rotation?
so amazing. Dann fängt er an zu massieren. Der macht meistens immer diesen ersten Fehler. Der geht einfach falsche Seite, sagt, nein, hier. Oh, okay. Oh, so amazing. Fucking amazing. Oh. Oh. Bruder, blas doch einfach dann direkt. Was machst du beim Chiro? Hunde genauso. Hunde so groß wie meine Flasche, ich schwör auf alles. Fliegen in der Luft einfach. Der hat einen Hund-Schwitzkasten und versucht den jetzt einzurenken. Der Hund dreht durch. Leckt einfach alles, was er sieht. Ja, nee, ich sehe das in der F2, hinteren Rückenbereich, der läuft jetzt wieder gerade. Nee. Das war da vorher, war ja so ein kleines Humpeln drin. Was laberst du, Bruder? Und das ist nicht mal das Schlimmste. Das ist wirklich nicht das Schlimmste. Warte ich schon mal beim Hundegeburtstag. Ich war bei Flappy eingeladen, ich war alles. Einladung per E-Mail bekommen. Von wo hat er meine E-Mail-Adresse, der kleine Bastard? Ich war alles. Newsletter von einem Hund? Was sind das für Cookies hier da immer? Geile E-Mail auch. Flappys Birthday Bash. Ich denke mir, scheiß auf, gehen wir hin. Guck uns an. Ich komme dahin, mehr Leute als bei meinem Geburtstag. Leute, die bei mir meinen Geburtstag abgesagt haben, waren bei Flappys Geburtstag. Ich denke, Jungs, Mädels, warum fuckt ihr mich ab? Warum warten nicht bei meinem Geburtstag? Ja, Bruno, die haben hier einen DJ. Flappy hat einen DJ oder was? Hund hat einen DJ organisiert oder was? Und ich bin rumgelaufen, ich mein's ernst, ich hab den DJ gesehen. Die Party war nice, stabile Leckerlis auch dabei gewesen. 2-, 3-mal überlegt, soll ich auch reinbeißen vielleicht, ich weiß nicht. Irgendwann, ich guck, hier sind gar keine Hunde. Ich denke mir, wo ist der Flappy? Ich frage meinen Kollegen, Bruder, wo ist Flappy? Der macht Bruno, das ist eine Überraschungsparty. Der Flappy ist gerade Gassi. Der weiß von nix. Wir verstecken uns jetzt alle hinterm DJ-Pult. Und bei Who Let the Dogs Out drehen wir alle durch. Alright. Okay, alright. Okay, alright. Okay. Alright. Okay. Und dann sind die wirklich erwachsene Männer und Frauen wie Missgeburten. Hinter DJ-Pult gegangen. Ich schwör alles, die haben nicht mal Luft bekommen, da war nicht Platz für 20 Leute. Weißt du, was ich meine? Sag mal, kommt der Flappy noch? Ich krieg keine Luft mehr. Macht er die große Runde oder die kleine? Ich krieg keine Luft mehr. Kommt der Flappy noch? Nicht die große Runde, ich krieg keine Luft mehr. Ich denke mir, kommt mal alle da raus. Kommt da mal raus. Der Flappy weiß nicht, wann der Geburtstag hat. Das ist ein Hund. Ihr sagt Überraschungsparty. Bruder, sein ganzes Leben ist eine Überraschungsparty. Der weiß nicht, was gestern war, morgen sein wird. Wer aufgelegt hat, Bruder, der weiß nicht. Der weiß nur die Leckerlis, die waren stabil. Morgen gibt's asozialen Dünnschiss, Bruder. Morgen Dünni in verschiedenen Farben. Der kackt dir die ganze Bude voll auf Drive-By. Der Flappy weiß doch nicht, wann der Geburtstag hat. Was für Überraschungsparty. Hä? Du kannst deinen Geburtstag 8 Jahre lang vergessen. Vergiss, dass er jemals Geburtstag hatte. Geh zum Flappy im 9. Jahr an einem anderen Tag und Monat und sag Flappy, Happy Birthday. Der dreht durch. Der denkt sich, ja Mann, kann sein, alle. Letztes Jahr November, dieses Jahr März, kann sein, Bruder. Ich hab ja keinen Perso, Bruder, kann wirklich sein.
Die einzigen, die wissen, wann die Geburtstag haben, sind Katzen. Nur Katzen wissen. Nur Katzen haben um 0 Uhr Geburtstag, kommen aber 3 Uhr nachts, haben noch kein Geschenk, kommen an dein Bett. Genauso. Ey, du kleiner Hurensohn, wer denkst du, wer ich bin, Alter? Hä? Du kleine Missgeburt, denkst du, ich bin ein dummer Hund wie Flappy, oder was? Bruder, ich kacke hier überall hin, wenn ich will. Ich weiß, wo Toilette ist, ich kacke hier trotzdem hin. Was willst du machen? Soll ich mal die Couch zerkratzen? Soll ich mal? Hä? Bruder, meine andere Familie hat 2-mal Geburtstag, hier nicht einmal, oder was? Ich will dieses Jahr was zum Geburtstag, haben wir uns verstanden? Und gib mir die Geschenke vom Flappy auch. Der merkt eh nicht. Dankeschön, Frankfurt, das war meine Zeit. To me, but I took it, they ain't give it to me. She really do it to me. God knew it for me. Yeah, it really fit, it's a shooting for me. I started hooping for the Nike check. I play tennis for the Rolex. I be in Miami, never seen a beach. Fucking up out in blue when you saw me. She was all on me, had to get her off. I just came to get these women in these fits off. I'm everywhere, I just didn't get no pics off. You was there, shit, you saw me get my shit off. Oh, you heard about it. Frankfurt am Main, bin auf meinem sexy Backshit. Scene cut action, yeah. Sag ihnen Bescheid, ich bin back on chain tonight. Hole mir die Krone, die schon meins war. Liebe zu verlieren macht das nicht leichter. Yeah. Bleibe dir gestohlen bei Time running, es ist Zeit, du hast es verdient. Keiner kann mich so gut, kann mich so verstehen. I gotta let you know it, you've been on my mind. Bruno gonna get some pussy tonight. All right.